Hey YouTube, herzlich willkommen. Wir gehen jetzt rein in das Game Prison Architect. Abonniert gerne den Kanal, aktiviert die Glocke oder schaut live im Stream vorbei. See you. Das ist das, was wir gestern kreiert haben. Ich glaube, in 3,5 Stunden oder sowas ging ja doch relativ lang der Stream gestern, ne? Ich werde nochmal ganz grob darauf eingehen. Wir haben hier oben unsere Zellentrakte. Die können wir immer kopieren, dass wir eben unser Gefängnis skalieren. Genau, jeweils mit 30 Zellen, das heißt 3, 6, 9 und haben hier unten aber noch so größere Schlafbereiche. Die konnten wir aber aktuell noch nicht zuordnen, dass das nur für Insassen ist mit niedriger Stufe, ne? Weil aktuell geht da jeder rein und wenn da halt nur die problematischen Kandidaten sind, alle auf einen Fleck, dann ist das jetzt nicht so geil. Haben wir unsere Kantine, haben eine zweigeteilte Küche, das war der erste Küchenblock, das ist der zweite, haben Unterrichtsräume, haben Räume für unsere Psychologen. Dann haben wir so Verwahrungszellen für psychisch kranke Insassen, haben dann nochmal größere Zellen für psychisch kranke Insassen und haben dann auch so Einzelhaftzellen, ne, dass wir da ganz gut ausgestattet sind. Haben wir hier unseren Sicherheitsbereich, da kommen dann später ganz viele Monitore hin für Kameras, die wir dann bauen, unsere Strom-Area. Dann haben wir hier alles, was mit Import und Export zu tun hat, so ein bisschen. Ja, und hier ist so dieser Verwaltungstrakt, ne, wo normale Insassen keinen Zugang haben. Unsere Rezeption, den Besprechungsraum, die Bewährungsräume, dann diese Kirche oder Kapelle heißt, dann Bücherei, Postraum, Verwahrungszellen. Genau, ja. Dann würde ich sagen, gehen wir einfach mal weiter rein. Problem ist, wie wir gerade sehen, wir machen gerade Minus. Weshalb auch immer, aber es kommen gleich Häftlinge. Ich hoffe dann mal, dann gibt's wieder ein bisschen Kohle und wir machen Plus, weil Minus ist jetzt nicht so geil. Da gehen wir nämlich ganz, ganz schnell bankrott dann bei Minus. Wir haben auch noch ein Problem, habe ich gesehen. Wir automatisieren die Tore hier oben und die gehen automatisch auf, aber irgendwie wird mir hier noch angezeigt, dass wir ein Problem im Strom haben. Was soll denn das? Ähm, Da müssen wir eigentlich mal in die Technik reingehen. In die Technik reingehen. So, sollte klappen. Vielleicht fehlt da noch genau hier einmal so eine Stromleitung. Aber hier unten hat alles da, haben wir auch das Problem. Machen wir auch mal die Stromleitung hin. Aber hier unten hat es gepasst soweit. Schauen wir gleich mal, ob es damit irgendwie dann behoben ist, dass es nicht mehr rumflackert. Dann sind auch noch relativ viele Tunnel hier gerade, die müssen wir alle verschließen. Wir haben zum Glück Kohle gerade noch 13K, haben wir bekommen. Frisch. So, ich mache jetzt auch mal ein bisschen langsamer. Was ist denn das? Drinnen bleiben. Okay, warum blinkt es so? Der ist ausgegraut. Ach, wir können es wahrscheinlich noch nicht aktivieren oder so. Genau. Ich wollte jetzt mal schauen, ob ich inzwischen mit den Sicherheitsstufen da hantieren kann. Fehlgeschlagen, umschlossen von Wänden und Türen. Eingerahmt. Aber das sind. Ach so. Ja, da ist es nicht. Geht's da? Nee, auch nicht. Ist doch. Ich. Kacke, oder war das woanders, wo man das machen? Ah, hier konnte man das machen. Niedrigsicherheitstrakt. So. Jetzt gibt's hier mal weniger Probleme, ne? Genau. Niedrigsicherheitstrakt. Später werden wir da noch eine zweite Kantine bauen, nur für die Hochsicherheitstypis, aber das brauchen wir jetzt aktuell nicht. Aber das ist gut, wenn wir das jetzt schon mal so definieren konnten. Dann haben wir ja hier immer noch die Bugs, wo wir gehofft haben, dass nach dem Neustart nicht mehr dran steht, dass das nicht umschlossen ist, was auch immer. Ich schaue jetzt mal, ob ich noch mal was mit den Fundamenten regeln kann, weil da lässt sich gar nichts regeln. Ich check's nicht. Ich check's echt nicht. Wie die Endriegel? Ne, die funktioniert auch ganz normal. Was? Wie kriege ich das wieder weg? Achso, ich muss nochmal drauf drücken. Ich check's nicht. Das ist echt so ein blöder Bug, ey. Und wir haben dann halt echt 1:1 von hier aus hier drüben hinkopiert. Ich werde mal hier ein bisschen die Objekte rausnehmen und gucken.
Gab es hier da gab es nicht dieses Abreißtool, glaube ich. Abreißen, weil das ist irgendwie so auch auf die Objekte bezogen, habe ich den Eindruck. Wir schauen mal, ob sich damit was ändert. Und gehen wieder auf Vollgas, es hier vorangeht. Aber nächste Challenge ist auf jeden Fall, ach, jetzt wurde es abgebaut, aber wir haben noch genau dasselbe Problem. Wenn wir jetzt hingehen, da lässt sich gar nichts machen. Wenn wir jetzt mal spaßeshalber da eine Mauer hinsetzen. Eine Mauer hinsetzen. Geht nicht, weil die Tür im Weg ist. Die werden wir auch abreißen. Dann setzen wir da kurzfristig eine Mauer hin und dann nehmen wir die wieder weg und schauen, ob sich was geändert hat. Ich will diesen Bug da wegbekommen. Ah, ich glaube, ich weiß, woran es liegt. Hier, die Raumzuteilung könnte das Problem sein. Zelle. Ja. Oh, ich glaube, das war's. Ist ja gut, wenn es das war. Wieder Mauer abreißen, diese Mauer. Dann wieder die Türen hinsetzen. So. Dann kommt da wieder ein Bett hin. Ein Bett. So ein Bett war das. Und dann kommt da, hoppala, wir brauchen noch eine Dusche und dann den Abfluss. Dusche und den Abfluss. Oh, wir haben es behoben. Geil. Okay, das ist, weil da die Raumzuordnung nicht richtig ist. Das ist irgendwie zweimal Zelle hinterlegt oder so. Ja, ja, macht ihr mal Stress im Hintergrund. Ja, das war das Problem. Behoben. Geil. Aber das haben wir jetzt auch nur gesehen, weil wir die Objekte alle rausgeräumt hatten. So. Okay. Wir machen immer noch Minus. Wieso machen wir immer noch Minus? Das ist gar nicht gut. Ja, wir können noch viel mehr Häftlinge nehmen. Wir kriegen wieder 11.000. Dann sind wir voll. Also wir kriegen 37 Häftlinge, dann sind wir voll. Ähm, aber wir machen noch Minus. Das heißt Gefängnisarbeit. Wir müssen erst in Gefängnisarbeit reingehen, dass wir die Leute so ein bisschen arbeiten lassen können, ne? Das heißt, ich hole mal wieder das Planungswerkzeug. Wir machen hier mal wieder 4 Abstand, da kommt später ein Weg hin. Dann machen wir hier so einen Gebäudetrakt. Und der wird echt relativ groß. Den werden wir bis hierhin machen. Dann schauen wir mal, wie es aufgeht mit mit 12. Oder wir machen dort hinten noch eine Wäscherei hin. Wir machen mal erstmal nur 10 breit. 10 breit. Ja. 10 breit. Wie viel haben wir jetzt hier noch? Was macht das gerade? Das bin ich doch gar nicht. Ich will messen, wie viel wir jetzt hier haben. 9, okay. Nicht ganz symmetrisch, muss es aber auch nicht sein. Ich merke echt gerade, dass es wieder so ein bisschen laggt, aber das ist komisch. Das liegt nicht am Laptop, weil das von der Ausleistung irgendwie fast gar kein Problem hat. Aber wir schauen mal, ob sich das gleich wieder behebt. Gestern hatten wir da überhaupt keine Probleme. So, jetzt müssen wir da eine Tür reinsetzen. Eine Tür reinsetzen, und zwar eine ganz normale Tür. Die Eingänge machen wir nach oben hin und platzieren wir mal so, dass da 2 Abstand ist, weil da müssen auch immer Tische rein und die können dann gut an die Seite hier jeweils dran. Und wieder Vollgas, das vorangeht. Strom.
Ja, müssen wir dann schaffen, ob wir es über den Generator betreiben können. So. Ist echt schlimm. Oder liegt es an der Maus? Ich check mal, ob es an der... Mit der habe ich nicht die Probleme. Und mit der habe ich jetzt auch nicht die Probleme. Geil. Strom wollten wir, genau. Stromkabel. Dann müssen wir gleich mal schauen, ob wir das so versorgen können oder ob das zu viel ist. Ich habe fast den Eindruck, dass es zu viel sein wird an Geräten, die da reinkommen. Boah, wir haben gleich kein Geld mehr. Aber wir bekommen Häftlinge, dann bekommen wir 11.000. Wir müssen jetzt echt da so ein bisschen den Bereich. Wir haben nur ziemlich wenig bekommen. Kacke. Wir haben keine 11.000 bekommen. Müssen wir schauen, was wir mit den Zuschüssen machen können. Wir brauchen Geld. Zuschüsse, Werkzeugeinrichtung. Entfernt sie den Vorrat an gestohlenen Werkzeugen? Ja, dafür müssen wir Metalldetektoren und sowas machen. Aber da wird man 20.000 bekommen. Ich glaube, das aktivieren wir mal. Das können wir realisieren, wenn wir da ganz viele Metalldetektoren einbauen und sowas. Jetzt muss man noch Wände ziehen. Wie? Wo ist das ganze Geld hin? Kacke. Hm. Ja, stimmt. Wir kriegen da immer erst nur einen kleinen Teil als Vorschuss. Wieso kriege ich nicht alles, Leute? Ich muss Investitionen tätigen. Hm. Jetzt haben wir wieder ein bisschen Häftlings... Ach so, jetzt, wenn die Häftlinge alle ausgeladen werden, dann bekommen wir Kohle. Okay, das ist gut. Ich muss die Werkstätten hier fertigstellen, dass wir dann damit Geld produzieren können später. Weil der Export macht schon echt einen großen Teil dann aus, wenn das mal funktioniert. Genau, dann sagen wir gleich mal die Räume. Und zwar machen wir, oh, die Wäscherei würde ich sogar zweiteilen später. Ja, da setzen wir noch eine Wand rein. Bis hier hinten wird eine Wäscherei. Wir werden die zweiteilen, auch wenn es jetzt nicht symmetrisch ist, aber sonst bringt uns da nicht eine riesen Wäscherei, sondern die teilen wir halt wirklich lieber. So, dann die Räume. Jetzt muss ich, die Werkstatt ist da. Das wird eine Werkstatt. Das wird eine Werkstatt. Und das da hier wird auch eine Werkstatt. Wo war die Wäscherei? Die Wäscherei ist da. Dann wird das da hier eine Wäscherei. Und das hier auch. Okay. Später müssen wir auch mal schauen, dass die hier auf dem Hof ein bisschen Zeugs bekommen. Aber erst, wenn wir mal wieder Geld haben. Dann wir sind schon wieder fast pleite. Spulen wir mal ein bisschen vor. Kriegen wir gleich wieder Geld durch Häftlinge? Bitte, das wäre schön. So. Das Tor sollte eigentlich automatisch aufgehen, ohne dass da immer Wächter hin müssen. Weil da ist ein Servo dran. Hm. Wir haben wieder Geld bekommen gehabt. Auch wenn es nicht viel ist. Schauen. Das ist echt kacke, wenn man da auf diese Symbole kommt, dann zieht er einen jedes Mal darüber. Ja. Ist doch richtig unnötig. So, Werkstatt, was brauchen wir? Wir brauchen Tischkreissäge, Hydraulikpresse, Tisch. Das schaffen wir. Tisch machen wir hier hin mal. Dann eine Tischkreissäge. Ist da 1500 kostet eine. Das ist krass. Wir machen die mal so hin und machen mal nur eine Hydraulikpresse. Wir können jetzt noch nicht groß anfangen. Und was wir machen, ist so eine Werkbank, weil darauf können dann Sachen gebaut werden. Will ich mal hier hinten hin machen. So,
Was ist mit der Mauer? Könnt ihr mal ein bisschen schneller machen? Ist ja jetzt nicht so schwer, die Mauer zu setzen, oder? Da ist doch eine Mauer. Ja, genau. Wir müssen mal schauen. Strom, ob das so funktioniert. Ich glaube, wir müssen hier einmal das so entlang ziehen. Machen wir für später auch hier. So, und für später auch hier. Ja, weil die meckert schon rum, dass sie keinen Strom hat. Dann Wäscherei. Machen wir auch erstmal nur eine Wäscherei. 1, 2, 3, 4, das ist krass. Dann Bügelbretter und Wäschekorb. Bügelbretter, die kosten jetzt nicht die Welt. Können wir sogar. Nee, wir müssen da ein bisschen Abstand halten. Wir machen das so. Das reicht. Und Wäschekörbe, die brauchen wir, da brauchen wir viele. So, genau, Wasser muss man da noch hinlegen zu den Waschmaschinen und Strom dann auch. So, Wasser können wir von hier oben nehmen. Wenn wir Geld hätten. Kriegen wir von irgendwas noch Geld? Wäre jetzt ganz geil. Ich kann aber schon mal sagen, die Arbeit, da kommen 6 Leute rein. Ja, so machen wir das. Jetzt sind da, kommen Häftlinge hin und sehen wir, der hat schon gearbeitet gerade. Das ist gut. Dann bekommen wir ein bisschen Geld. Jetzt haben wir wieder. Oh, was war da jetzt los? Wieder Geld. Das ist echt kacke, der hängt gerade so ein bisschen. Aber ich habe keine Ahnung, woran es liegt. Wieso? Ich konnte es nicht. Geldstrafe wieder für Rückfall 15.000. Wollt ihr mich verarschen? Das ist ja viel zu krass. Leute, das Video ist vorbei. Nicht vergessen, liken, schreibt eure Meinung in die Kommentare. Wir sehen uns wieder. Ciao, ciao.